Sieben Jahre, 2'565 Tage, 61'560 Stunden und 3'7 Millionen pro Minute. Mein lieben Schatz, es kommt mir so vor, als wäre es erst gestern gewesen, als wir uns das erste Mal getroffen haben. Und dann denke ich an alles, was wir erlebt haben und dann merke ich, dass es doch schon ein paar Jahre her ist. Wer hätte ich damals erahnen können, wie das mit uns weitergeht? Oh-ohh! Überall wo Du bist fühle ich mich zu Hause. Du bist mein ganz persönlicher Rückzugsrat. An guten und an schlechten Tagen kann ich immer auf dich zählen. Du gibst mir immer das, was ich brauche oder verloren habe. Ich freue mich. Ich freue mich auf viele Missverständnisse, Meinungsbeschiedenheiten, Diskussionen. Wir werden das gemeinsam meistern und es wird uns stärker machen. Danke, dass ich dir vor Gott meine Liebe gestehe und danke, dass du mich als Frau nimmst. I love you. Ich liebe dich auch. Ich liebe dich. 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 Ich liebe dich.